Herzlich willkommen Rennrad News. Wir sind heute zu Gast im Showroom von Cube und der Andi, der hier bei mir steht, der wird uns mal die 3 absoluten Highlights im Bereich Rennrad und Gravel erzählen. Andi, stell dich doch mal kurz vor. Also ich bin der Andi, ich bin der Product Manager bei Cube im Bereich Rennrad, Gravel, Triathlon und Cyclecross. Und du fährst wahrscheinlich super gern Gravel, gehe ich von aus. Ich fahre hauptsächlich Gravel, ich versuche auch 1-2 Mal die Woche am Rennrad zu sitzen. Mountainbike ist mittlerweile relativ selten geworden, dass ich fahre. So unter uns, weil wir sind ja unter uns hier, was hast du an Jahreskilometerleistung? So, über den Daumen? Also bis jetzt bin ich dieses Jahr bei 8.000. Mal schauen. 8.000 Kilometer und es ist gerade mal Sommer. Leute, da steht jemand, der wahrscheinlich 12.000 oder 14.000 macht. Wahnsinn. Hut ab dafür. Andi, erzähl uns was von die 3 Highlights, die wir uns rausgepickt haben. Genau, 3 Highlights sind, erstmal wir starten bei unserem Einstiegsmodell, das ist das Attain. Das haben wir jetzt erneuert, nachdem das seit 2016 lief, das Vorgängermodell. Wir haben uns da sehr stark orientiert an dem Lightning Air, optisch und auch von den Features. Man sieht das bei der Integration vor allem hier vorne am Steuerrohr. Die Züge laufen jetzt direkt in den Rahmen rein und nicht mehr außen wie vorher. Dazu haben wir jetzt auch noch einen Tool-Mount gemacht unter dem Oberrohr. Allgemein haben wir gesagt beim Attain, wir machen jetzt auch die Möglichkeit für breitere Reifen zu nutzen. Das heißt, bei dem C62 kann man bis zu 34 mm Reifen einbauen. Bei der Aluminium-Version, die es auch noch drunter gibt, geht es bis 32 mm. Ich wollte gerade sagen, ihr habt den Carbonrahmen ganz neu gemacht und Aluminium gibt es auch dazu. Genau. Aluminium startet dann wahrscheinlich deutlich günstiger vom Preis her. Genau, wir starten bei dem Aluminium schon bei 890. Der Rahmen ist auch mit verschliffenen Schweißnähten, das heißt, selbst bei der günstigsten Aluminiumversion hat man erstmal den Eindruck, dass man einen Carbonrahmen vor sich hat. Das kann ich auf jeden Fall bestätigen. Wir haben uns das Rad nämlich angeschaut und der Rahmen ist wirklich richtig verschliffen, sieht richtig sexy aus. Fotos dazu findet ihr im Artikel, den ich hier natürlich mal drunter poste. Genau, was wir jetzt hier noch machen, wir stehen jetzt hier direkt vor dem Topmodell, was eigentlich eins der Highlights ist von unserer ganzen Palette. Da haben wir nämlich für 2.999 € Carbonrahmen, Carbon-Sattelstütze, Carbon-Lenker, wir haben da auch schon Carbon-Laufräder und ein komplettes Ultegra-Setup. Also das ist wirklich der Preisknaller schlechthin. Eigentlich das, was die meisten Rennradfahrer, mit dem sie eigentlich glücklich werden könnten, da braucht man eigentlich nicht mehr. Ich wollte gerade sagen, Andi, wo siehst du das Rad? Also bei wem würdest du das empfehlen? Das würde ich auch schon relativ sportlichen Leuten sogar empfehlen, die einfach jetzt nicht Lust haben da oder das Budget haben, sich für 6.000, 7.000, 8.000 € einfach ein super High-End-Rad zu kaufen, weil hier hast du eigentlich alle Features bei der Hälfte vom Preis. High-End ist dann wahrscheinlich unser Highlight Nummer 2, wo wir gleich hingehen werden. Genau, das geht dann auf jeden Fall in die Richtung. Das Highlight Nummer 2, dann das Agree. Haben wir hier noch irgendwie Hard Facts, die total wichtig sind, die du den Leuten mitgeben willst? Hard Facts, also der Rahmen ist sehr leicht. Da sind wir nur, es kommt je nach Lackierung, 200, 250 Gramm schwerer als bei einem Lightning Air. Genau, deswegen kann man mit dem Rahmen auch schon wirklich leichtes Rad zusammenbauen. Das Topmodell, hast du das Gewicht im Kopf? Das Topmodell hat jetzt hier mit der Ausstattung 7,9 Kilogramm. Genau, was hier auch noch jetzt bei den neuen Rahmen der Fall ist, wenn man wirklich sagt, okay, ich will das noch ein bisschen sportlicher und leichter machen, kann man auf das Lightning Air Cockpit zurückgreifen und hat dann das quasi ist eine Carbon-Lenkereinheit. Genau, das ist eine Lenkervorbeeinheit, One Piece, mit der man dann von dem Setup wahrscheinlich nochmal 100, 150 Gramm rausholen könnte und entsprechend auch noch ein bisschen sportlicher dann drauf sitzt. Spannendes Rad auf jeden Fall und das war das Highlight Nummer 1 vom Cube Showroom bei den Rennrädern. Das Highlight Nummer 2, ihr seht es schon, da geht es ein bisschen mehr um Aero und Endurance. Andi, was haben wir denn hier? Wir haben einen Klassiker in unserem Programm, das Agree. Seit Jahren wirklich eines der bestverkauften Rennräder bei uns, sehr beliebt auch bei den Mitarbeitern in-house, die das gern fahren. Dieses Jahr in einer sehr spannenden Farbe, das aus jedem Blickwinkel ein bisschen anders schimmert. Ja, ansonsten der Rahmen ist altbewährt. Es gibt aber noch andere spannende Farben. Wir schwenken da auch mal drüber, weil das sieht so richtig abgefahren aus. Muss man natürlich wissen, ob die Farbe auf Dauer einem gefällt, aber prinzipiell mich hat sie direkt abgeholt hier im Showroom. Also ich denke, das hat einige abgeholt. Da haben sehr viele drüber geredet, auch nach dem Showroom noch. Also durchaus sehr spannende Farben dabei. Also hier relativ dezentes Blau, aber trotzdem ein bisschen knallig. Ausstattungsmäßig hier halt jetzt wirklich top of the line beim Agree. Das ist komplette Dura-Ace
mit Carbonlaufrädern, neueste Generation von Newman, die Stream in dem mittleren 49-54 Höhe, also guter Allrounder, nicht zu schwer, nicht zu hoch. Ventilabdeckung, damit es noch mehr Aero ist? Genau, das ist mit den Tubolito-Schläuchen, die quasi das versteckte Aeroventil nutzen von Newman. Hast du nochmal einen Vorteil von kleinen Wattvorteil. Ich will jetzt da keine Zahlen dazu sagen, aber es hat einen Wattvorteil. Ja, ansonsten der Rahmen unverändert. Hier die Oberrohrtasche ist dabei, sieht man jetzt hier nicht, die kann man unterm Oberrohr montieren. Wir haben hier auch Lenkervorbaueinheit, also One-Piece-Cockpit, seit Jahren bewährt. Eigentlich in dem Rad ist eigentlich alles drin, Carbon-Rails, Carbon-Lenker, Carbon-Felgen. Wird das Rad bei der Tour de France gefahren? Das wird nicht gefahren, die fahren unser Lightning. Und warum das? Weil es vielleicht einfach wahrscheinlich ein bisschen schwerer ist als das Lightning. Ist ein bisschen schwerer und auch für die Profis ist die Geometrie wahrscheinlich ein bisschen zu relaxed. Also wir sind hier mehr im Endurance-Bereich. Genau, das ist eher was für Endurance, für längere Ausfahrten. Und wenn man jetzt nicht der Profi ist, der dann noch nach dem Rennen sich 2-3 Stunden dehnt und seine Ausgleichsübungen machen kann. Was wir natürlich alle tun. Was wir ständig machen, nur. Wem würdest du das Rad empfehlen? Das würde ich allen empfehlen, die gern lang auf dem Rad hocken, die richtig Spaß haben am Rennrad fahren, ohne sich jetzt zu sagen müssen, ich muss jetzt das leichteste haben, ich muss das superschnellste Rad haben, was jetzt bei der Tour de France fährt. Hier bist du minimal langsamer, aber du kommst viel entspannter an. So, das Agree gibt es wahrscheinlich in mehreren Varianten. Wo startet es preislich, wo endet es preislich, so über den Daumen? Also wir starten dabei 2.799. Da habe ich aber auch schon Scheibenbremsen, Aerofelgen. Das ist alles auch schon mit elektronischer Schaltung. Also wir starten da bei der 105 Di2, geht dann über Ultegra-Ausstattungen. Ab dem zweiten Preispunkt ist dann auch schon mit Carbonfelgen. Also da findet jeder sein Modell, also SRAM, Shimano, alle Varianten verfügbar. Also ihr seht schon, auch das Highlight Nummer 2 ist tatsächlich ein richtiges Highlight. Von bisschen Aero und Endurance geht es zum Highlight Nummer 3 und das wird jetzt das Gravelbike sein. Highlight Nummer 3 im Showroom bei Cube ist hier, ihr seht es gerade, ein Gravelbike und zwar das brandneue New Road. Andi, erzähl, das strotzt ja an allen Ecken und Enden vor Highlights. Ja, da sind wir auch sehr stolz drauf, auf unser neues New Road C62. Super leichter Rahmen mit sehr vielen Features, also Rahmengewicht 1150 Gramm ungefähr, variiert ein bisschen je nach Farbe. In dem Fall auch in einer sehr spannenden Lackierung. Erinnert ein kleines bisschen an Linoleumboden, sage ich mal ja, so, aber es sieht real richtig cool aus. Also mal was ganz anderes. Ja, das hat sehr positives Feedback hervorgerufen, muss ich sagen. Was am Rahmen jetzt neu ist, auch hier sind wir den Weg gegangen Richtung mehr Integration. Das heißt, die Züge verschwinden im Steuerrohr und tauchen erst hinten wieder auf. Zieht sich durch bei allen Versionen, also das Rad startet ja bei 1.999 €, geht hoch bis hier knapp an die 6.000 €, also 5.999. Da haben wir auch alles dabei, von mechanischen Schaltungen bis hier zu elektronischer neuer SRAM Red Axis. 1x13, glaube ich, oder? Genau, das ist jetzt schon 1x13. Das Rad hat jetzt hier auch wirklich alles dabei mit Powermeter beidseitig. Hat hier auch schon Laufräder mit Carbonspeichen, was insgesamt dann zu einem sehr guten Gewicht führt für so ein Rad von 7,5 Kilo in der Größe. Das ist echt stark. Genau, also was wir jetzt am Rahmen noch alles gemacht haben, ist, wir haben noch zusätzliche Punkte angefügt, um hier zum Beispiel eine Tasche zu montieren. Man kann unter dem Unterrohr noch einen zusätzlichen Flaschenhalter montieren, wenn man länger fährt. Also 3 Flaschen kann ich mitnehmen? Genau, kannst 3 Flaschen mitnehmen. Ohne dass ich was extra noch dazu baue. Genau. Cool. Der Lenker sieht special aus irgendwie für mich. Lenker ist auch neu. Das ist ein neuer Newman Gravel-Lenker. Sehr ergonomisch geformt, leichten Front-Sweep, sehr wenig Drop, was dazu führt, dass man einfach länger auch im Unterlenker fahren kann, was bei vielen Leuten vorher nicht so der Fall war. Weil der Höhenunterschied einfach geringer ist quasi, ne? Genau, der Höhenunterschied ist jetzt einfach hier deutlich geringer, das heißt, du fährst da mehr. Hat einen leichten Flair, aber nur sehr wenig, das heißt, der Lenker ist unten nur 5 cm breiter als oben gemessen. Ja, die Ergonomie allgemein ist auch mit den neuen Red-Hebeln hier sehr gut. Also du kannst da mit 3 Fingern dich festhalten am Hut und hast noch mit einem Finger genug Bremspower, um eigentlich jeden Berg runterzukommen. Kriege ich Taschen dran, Schutzbleche dran, alles was ich so vielleicht auch für, also es gibt ja Leute, die nutzen so Gravelbikes auch gern zum Pendeln oder eben zum Radreise machen und da will man vielleicht auch nicht
eingesaut sein. Also man braucht Taschen, man braucht vielleicht Schutzbleche. Funktioniert das alles? Gibt es das dafür? Oder Das geht hier alles, ja. Also es ist eines der wenigen Carbon-Gravel-Bikes, wo man wirklich ein Schutzblech fest montieren kann, wo man auch Mounts hat, um sich Gepäckträger zu montieren auf der Seite. Mit dem Rad kannst du eigentlich sehr universell, du kannst es aufbauen wirklich als Race Gravel, indem du dir auch noch eine Lenkervorbeinheit montierst. Du kannst es wirklich sehr schnell machen oder du machst es ein bisschen relaxter, baust dir Schutzblech hin und nutzt es auch noch zum Commuten. Also du hast eigentlich eine sehr gute Basis für alle möglichen Richtungen. Reifenfreiheit bis zu? Bis zu 50 mm. Wow, das ist viel. Beim Schutzblech bis zu 45 mm. Das finde ich tatsächlich gut, weil je breiter der Reifen, desto bequemer das Ganze. Aber natürlich auch ein bisschen langsamer. Ist ein bisschen langsamer, aber tatsächlich nicht sehr viel. Die Version ist jetzt mit 40er Reifen ausgestattet, einfach weil viele Racer das einfach noch gut finden, fühlen sich ein bisschen schneller damit, macht das Rad natürlich noch ein bisschen leichter, aber auch 45er überhaupt kein Problem. Am Topmodell habe ich gesehen, ist ein Powermeter verbaut. Ist das in dem Bereich so, dass die Leute da Bock drauf haben oder habt ihr es dran, weil ihr sagt, Technik ist das große Ding? Nee, also wir merken das schon, dass die Leute, die so ein Rad kaufen, jetzt gerade in dem Preisbereich, dass die einfach viel trainieren. Die fahren im Winter mit Zwift, die haben noch ein Rennrad mit Powermeter. Die wollen einfach mit dem Ding trainieren und auch ihre Leistungsdaten entsprechend analysieren können. Und der Trend geht da ganz klar auch beim Gravel in die Richtung. Super spannendes Rad. Fährst du es in der Ausstattung oder fährst du es ein bisschen anders, ganz privat? Ich fahre es in einer relativ ähnlichen Ausstattung, aber mit Lenkervorbaueinheit, bisschen breiteren Reifen. Und trotzdem bequem? Trotzdem, das ist sehr bequem. Also ich bin jetzt ein 200 Kilometer Rennen gefahren und das ist super entspannt. Also 200 Kilometer Rennen finde ich stark, finde ich stark. Wem empfiehlst du das Rad oder von deinen Freunden, wo du sagst, hey, du willst so und so fahren, nimm das Rad oder du fährst so und so, nimm lieber ein anderes? Also das kann ich eigentlich jedem empfehlen, der sportlich unterwegs ist, der einfach gern Rad fährt. Das ist so universell, also der Einsatzbereich ist so groß, dass ich das eigentlich fast jedem empfehlen kann, der jetzt nicht unbedingt ein Mountainbike fahren will. Ja, dann sagen wir das so. Jeder, der kein Mountainbike unbedingt fahren will, der greift zum Cube New Road, zu dem ganz neuen. Das ist ein ziemlich cooles Rad. Andi, vielen Dank für die Vorstellung der 3 Highlights. Wir wissen, dass Cube noch viel, viel mehr Highlights im Bereich Rennrad und Gravel hat, aber wir haben uns eben auf die 3 jetzt hier committed. Die sind's für 2025. Cool, dass du es uns erklärt hast. Vielen Dank dafür. Wenn ihr Fragen zu den Rädern habt, postet es in die Kommentare. Wir werden das Ganze beantworten. Und ja, bleibt sturzfrei und habt viel Spaß auf dem Rennrad.